Luca Malaguerra, esperto per la professione di progettista meccanico. Cosa fa un progettista meccanico? Prima di tutto, perché è una parola un po'... È una parola un po' difficile. Beh, innanzitutto deve progettare dei pezzi e degli assiemi per delle macchine, no? Quindi il lavoro principale è proprio la messa in tavola, quindi la creazione di modelli tridimensionali e poi la messa in tavola di questi pezzi. Tridimensionali, io ho visto che sono giù con schermi del PC, 1, 2, 3 schermi, Esatto. tipo NASA giù da voi. Ma cosa significa? Che loro prendono... da chi parte Sì. l'idea del pezzo? L'idea parte normalmente dall'ingegnere. Ah, no? quindi siete un team di lavoro Esatto. in azienda? Esatto, in azienda. Di solito è l'ingegnere che progetta e che ha l'idea iniziale, mentre il progettista si occupa proprio della realizzazione dei pezzi, della messa in tavola dei disegni. Perché io ho visto che praticamente hanno dei disegni e questi disegni non è che con uno scanner vengono messi nel PC, Esatto. c'è tutto un lavoro dietro. Esatto, si chiama appunto modellare, il lavoro di modellazione, quindi per esempio ricevono questi disegni 2D e devono creare dei modelli tridimensionali, degli assiemi per poi andare a creare delle viste per esempio esplose o delle messe in tavola. Ecco. È un lavoro importante, insomma. È un lavoro molto importante, meticoloso e che richiede parecchia pazienza. Perché non ce ne sono molti di giovani che scelgono questa professione. Sì, è vero, non ce ne sono moltissimi perché richiede appunto parecchie qualità a livello tecnico, questo è vero. E parlando di qualità tecniche, qui come siamo nelle qualità, nel senso viene richiesta l'attività che devono fare, Sì. Presumo che sia difficile. Piuttosto, sì, chiaro, certo. Perché per te è la prima volta come esperto o l'hai già fatto? È la seconda volta che faccio questa esperienza come esperto. Ed è la prima volta che porti un candidato però. Questo sì, è vero. È la prima volta in assoluto che abbiamo un ticinese, appunto il Daniel Eicher, che si sta difendendo anche molto bene, direi. Qual è stata la difficoltà maggiore per Daniel in questi 3 giorni, ormai 4 sì, ci siamo? Il primo giorno è stato veramente uno shock, anche perché gli esercizi forse erano un attimino, come dire... messi in un altro modo rispetto a noi. Esatto, erano anche non facilissimi e quindi anche chiaramente il fattore emozione, queste cose messe assieme l'hanno un po' destabilizzato. Ecco. Però poi si è ripreso. Benissimo, il secondo e il terzo giorno e anche oggi sta veramente andando... E oggi lavorano fino? Oggi lavorano fino alle 14. Ancora lunga quindi? Abbastanza, sì. Ma per capire un po' dopo come fate a valutarlo? La valutazione, sì. Sì. Poi viene stampato o rimane tutto sul PC? Allora, normalmente viene stampato un disegno, oppure vengono salvate delle animazioni. Per esempio se abbiamo, non so, immaginiamo un motore, viene per esempio salvata un'animazione di questo motore e noi valutiamo... Sì. Non facile la valutazione. Riuscirete a finire per le 7:30 questa sera? Oggi sì, dobbiamo. Speriamo, però... perché sennò le medaglie non arrivano, esatto. Non vengono consegnate questa sera. Ti ringrazio Luca e in bocca al lupo al tuo candidato ticinese. Grazie mille, riferirò. Grazie mille Luca, grazie. Adesso faccio accomodare Paolo Colombo. Ok. Ti ringrazio. Abbiamo qui Paolo Colombo, direttore della formazione professionale del Ticino. Io ho una domanda subito per te, perché ci ho pensato in questi giorni. Voi lavorate tanto dietro le quinte, leggi, piani di formazione, eccetera, eccetera. Ma com'è l'emozione di poi vedere il vostro lavoro qui dai ragazzi, perché alla fine è anche grazie a persone come voi che questi ragazzi possono fare dei campionati nella formazione professionale.
Io credo che sia, anzitutto buongiorno a tutti, io credo che sia un risultato di un grandissimo lavoro di squadra. Da un lato sì, abbiamo le basi legali, abbiamo tutte queste considerazioni che ci portano però a essere immediatamente vicino alle aziende, a essere immediatamente vicino a quelle che sono le esigenze dei giovani e del mondo del lavoro. Dunque è una grandissima soddisfazione vedere che dalla carta si passa all'apparecchiatura, si passa all'automazione, si passa al settore sanitario e sociale, a quello commerciale dei servizi. È una grandissima appunto soddisfazione vedere questi giovani che si impegnano e che fanno vedere le loro abilità. Perché è il bello anche un po' vedere, voi dietro le quinte fate veramente tanto e la gente non può immaginare cosa c'è per una professione. Io credo anche, tu hai avuto l'opportunità di vedere i genitori qui. Ho avuto l'opportunità di vedere i genitori e leggere nei loro occhi da un lato la fierezza, perché evidentemente quando tuo figlio si confronta su un piano nazionale a livello di eccellenza, dunque si confronta con i migliori, dunque la fierezza di vedere questi genitori nei confronti dei loro figli è assolutamente straordinaria, ma anche al di là dei genitori ci sono anche i datori di lavoro che... E quindi abbiamo visti tanti del Ticino. Abbiamo visto tanti, abbiamo potuto salutarne tanti di datori di lavoro dal Ticino che anche loro come i genitori, devo dire, si sono anche attratti e emozionati nel vedere che le loro conoscenze, le esperienze acquisite dai loro apprendissi sono veramente al top. Ma anche perché quello che abbiamo sempre detto in questi giorni, se un apprendista è qui, l'azienda di tirocinio è di qualità. Senz'altro, l'azienda di tirocinio è di qualità, abbiamo tante aziende di tirocinio di qualità e abbiamo un grandissimo impegno dei formatori in azienda, delle aziende di tirocinio affinché vengano trasmesse ai giovani queste competenze necessarie per assumere un compito nella vita e nella professione e assumere un compito nella crescita dal punto di vista economico di questo nostro paese, costruito, lo sappiamo, su un grande substrato di piccole e medie aziende che da sempre hanno generato ricchezza e benessere di cui tutti noi approfittiamo. E devo dire che queste aziende possono avvalersi di personale molto formato, perché quello che vediamo qui ne vediamo una paletta, ma in Svizzera poi ne abbiamo tanti altri. Beh, il personale formato è la chiave di volta del successo dell'economia del nostro paese. Senza la qualità non potremo essere così al top sul piano internazionale e questa qualità deve essere mantenuta, dunque un invito che evidentemente rivolgiamo alle aziende a continuare a investire nei giovani, a continuare a mantenere alta la qualità delle prestazioni erogate, questa è una sfida del futuro. E anche ai genitori a invogliarli a far seguire una formazione professionale ai loro figli. Beh, evidentemente i genitori sono portati, diciamo così, grazie a manifestazioni come Swiss Skills Berna 2014 a vedere, a sentire, a provare quelle che sono le professioni, a trasmettere questa passione o questa curiosità ai loro figli per indirizzarli in una strada che li renderà senz'altro contenti di quello che fanno e di ciò che danno. Assolutamente. Sei venuto qui, tu ne hai visti tanti di World Skills e Euroskills. Berna, che emozione ti dà? Berna mi dà l'emozione particolare di essere evidentemente nel mio paese, di vedere tantissimi giovani del nostro paese che si stanno confrontando, ma anche l'ambizione di vedere questi giovani, di ritrovarli l'anno prossimo a Sao Paulo do Brasil nell'ambito dei campionati mondiali che sappiamo ci hanno dato, e tu eri presente anche in particolare a Berna e a Lipsia, ci danno delle soddisfazioni assolutamente straordinarie che sono la fiducia nel futuro. Sì, tutti quelli che sono passati qui a Berna hanno detto che qui c'è un'energia positiva. Qui all'interno di questi capannoni, la senti anche tu? Senz'altro, qui è una competizione, ma è anzitutto una festa che rende onore ai nostri giovani e in particolare ai datori di lavoro che si impegnano per il futuro del nostro paese. Hai visto i ticinesi? Perché ormai sei qui col cuore ticinese, sei qui anche un po' per la Svizzera perché comunque fai parte della direzione, dei direttori della formazione professionale svizzera, ma come ticinese? Come ticinese dico come dicono qui in Svizzera tedesca, toi toi e senz'altro ai nostri candidati ticinesi. Ti ringrazio e ti lascio fare il giro anche perché andiamo a vedere le chiusure dei lavori del Ticino. Andiamo a vedere, abbiamo ancora tanto da fare, grazie Sara, grazie a tutti voi. Passo la parola al mio collega di lingua tedesca. A te Marti. Hoi Anja.
Hallo Kannst Martin. du dich ganz schnell vorstellen, wieso du da bist? Jawohl, ich komme vom Schweizerischen Verein für Schweißtechnik und wir sind mit 8 Kandidaten hier an den SwissSkills vertreten für die Schweizer Meisterschaft im Schweißen, um den Besten natürlich zu finden. Und wie lange war die Vorbereitung für SwissSkills Bern 2014? Also für unseren Verein sind wir seit einem guten Jahr dabei, das alles vorzubereiten, das gesamte Equipment zusammenzustellen, die Aufgaben zu kreieren und dann die Kandidaten zu gewinnen. Und die Kandidaten selbst haben sich individuell vorbereitet, waren aber auch eine Woche oder 2 Wochen bei uns im Haus und haben trainiert. Haben ihr auch Frauen dabei als Kandidaten? Leider nicht. Aber du hast einen Hintergrund in der Schweißtechnik. Genau, also ich habe Stahl- und Metallbau studiert, bin Schweißfachingenieurin, Schweißgütebprüferin und brenne natürlich für das Thema Schweißen. Aber eben, es ist so ja nicht ganz normal, oder? Als Frau Nein, in dieser Branche, oder? Genau, es ist leider nicht so typisch, es gibt relativ wenige Frauen, aber auch dort, denke ich, wird sukzessive mehr werden. Und wieso hast du dich für das entschieden? Ich finde es einfach spannend, das Material, die Metalle miteinander zu verarbeiten, etwas verbinden zu können. Und es gibt so einen Slogan, so einen Werbeslogan, Schweißen verbindet. Und das denke ich nicht nur fürs Material, sondern auch auf menschlicher Basis verbindet. Und wie könnt ihr junge Berufsleute motivieren, zum Schweißer werden? Ja, das ist so ein bisschen die Herausforderung für uns, weil der Schweißer kein eigenständiger Beruf ist in der Schweiz. Das heißt also, die Metallbauer, Anlagen, Apparatebauer haben das Thema Schweißen in ihrem Berufsbild eingebettet. Und es ist aber ein sehr wichtiger Beruf. Das heißt also, sie haben wahnsinnig viel Verantwortung, wenn man daran denkt, was alles geschweißt wird. Also im eigenen täglichen Bedarf von vielleicht einem Einkaufswagen, den man irgendwo im Supermarkt schiebt, bis hin zu den Rohrleitungen im Kraftwerk, Atomkraftwerk, sind Schweißnähte und die müssen natürlich so eine gute Qualität haben, dass es dort keine Gefahren oder irgendwelche Unfälle gibt. Und das ist viel, viel Verantwortung, die die jungen Leute dann übernehmen können später. Und man kann sich natürlich auch beruflich sehr viel weiterentwickeln. Man kann vom Schweißer über Schweißaufsichtspersonen sich dann weiter qualifizieren in der zerstörungsfreien Prüftechnik, also ein sehr, sehr breites Feld. Und der jetzt Schweizer Meister wird, der darf nachher auf Brasilien gehen? Richtig, der Schweizer Meister wird der Kandidat sein, der nach Sao Paulo nächstes Jahres delegiert wird. Und du gehst auch mit auf Brasilien? Das müssen wir in der Firma noch abklären, wer als Experte mitgehen darf. Das müssen wir sehen. Aber WorldSkills selber hast du noch nie live miterlebt? Oder? Live leider noch nicht, nein, weil ich bin auch erst seit 3 Jahren hier in der Schweiz bei dem SVS tätig. Und bisher ist der Herr Wolfgang Ahl der Experte, der immer an den WorldSkills vertreten wird. Und so dein Eindruck jetzt hier von der SwissSkills in Bern? Absolut Spitzenveranstaltung, tolle organisiert die Veranstaltung. Alle jungen Leute, die mitmachen, sind begeistert, sind ganz eifrig dabei und wollen natürlich ihr Bestes geben. Gut, super. Merci vielmals. Danke dir, Martin. Soll ich da? Ja, so, meine Gäste sind jetzt 2 Liechtensteiner. Wieso sind ihr als Liechtensteiner überhaupt an der SwissSkills 2014 in Bern? Wir sind da, dass wir mal sehen, wie so ein Wettbewerb abläuft, da wir Bündnerland keinen Wettbewerb haben in dieser Größe oder gar keinen Wettbewerb haben mit einem Kandidat. Ja, dass wir mal sehen, was abgeht und was gefordert wird. Ja, und der Wettbewerb mit dem Publikum, dass man das einmal üben kann. Ja, und was ist genau deine Tätigkeit? Ich bin Experte bei WorldSkills Liechtenstein, Prof. Maurer. Ja, ich war in London als Experte und jetzt haben wir einen Plan, auf Sao Paulo zu gehen, wenn es dann funktioniert. Du bist der Kandidat für WorldSkills in Brasilien, oder, von Liechtenstein? Ja, genau, ja. Und freust du dich drauf? Ja, auf jeden Fall. Hast du schon mal etwas gehört von den WorldSkills in Brasilien? Also gehört habe ich schon was, ja. Teil. Und das finde ich schon interessant. Und was bist du jetzt am Machen an den SwissSkills in Bern? Das SwissSkills, also ich nehme am Wettkampf teil und das ist für mich ein gutes Training zum Mitmachen. Ja. Und was ist deine Aufgabe jetzt hier? Also du bist ja Maurer auch, oder? Ja. Was müssen genau mauern? Oder vielleicht kannst du es vielleicht auch du genau sagen. Also sie machen jetzt schon das Objekt, das dann in Sao Paulo kommt.
Ja. Also, das Objekt wird dann einfach nur 30% abgeändert, aber eigentlich ist das Objekt, das dort kommt. Ja, wir haben das eigentlich schon trainieren können. Man wird dann auch weiter das Objekt trainieren. Und beim Mauern ist immer so ein bisschen, man kommt da auf den Millimeter oder sogar noch genauer wird da gemessen, auf den Zehntelmillimeter. Wie ist da, kann man sich da vorstellen? Es wird auf den Millimeter gemessen. Ein Millimeter ist halt schon das Pünktchen Abzug. Schon? Ja. Und wie geht das? Also machen ihr das elektronisch irgendwie? Oder? Nein, das funktioniert noch mit Meter und Messband und Wasserwaage. Ja, wir sind auf der... Und was ist so dein Eindruck da von Bern? Also du warst ja schon an WM gewesen, ich glaube in London bist du gewesen, oder? In Leipzig bist du auch dabei gewesen? Nein, nur als Zuschauer. Ah, nur als Zuschauer. Aber wie ist so der Eindruck da von Bern? Ja, hohes Niveau. Sehr hohes Niveau. Also es ist eindrücklich, ja. Sind schon weit. Ihr habt schon viel geschafft, was jetzt. Und haben noch andere Kollegen von Liechtenstein da? Ja, aber sind 8 Kandidaten sind da vertreten. Ja. Aber gibt es auch solche, die wirklich noch mitmachen unter den Schweizer? Oder? Ja, alle anderen machen normal mit. Vollgas. Ja, super. Merci vielmals. Viel Spaß noch. Ja. Dankeschön. Jetzt habe ich Vanessa Schneider hier. Hallo. In welchem Beruf bist du in Leipzig dabei gewesen? Ich bin als Konditorin Kaffeesörin, habe ich in Leipzig teilgenommen. Oder WorldSkills? Genau. Bist du auch mal an einer Schweizer Meisterschaft gewesen, um dich zu qualifizieren? Ja, das ist jetzt schon 3 Jahre her. Dort haben wir es noch unter uns ausgemacht. Also ja, dort war es halt nur in der Fachschule gewesen, ohne Zuschauer. Und ich habe mega Respekt vor denen, die es jetzt machen. Aber wie ist dein Eindruck so da von Bern jetzt? Ja, es erinnert mich schon ein bisschen an Leipzig. Es ist ja riesig. Und ja, es hat mega viele Berufe und es ist mega interessant, mal durchlaufen. Und wie war so deine Erfahrung in den WorldSkills? Bist du nervös gewesen, oder wie kannst du es erraten, denen, die jetzt hier mitmachen, dass sie ein bisschen ruhig bleiben? Ja, ich glaube, Nervosität ist auch gut. Das braucht es. Sonst vergisst man Sachen oder ja, das braucht es schon, das ist schon gut. Aber ja, am Abend vielleicht ist es nicht schlecht, früh schlafen zu gehen. Das ist eigentlich alles, was ich gemacht habe. Und als Bäcker-Konditor hast du verschiedene Aufgaben gehabt. Also kannst du kurz erklären, was du in den WorldSkills gemacht hast? Ja, ich musste ein Schaustück machen aus Schocke. Ja. Also ein riesiges Dekorationsstück. Dann musste ich Torten machen, 4 verschiedene Pralinensorten. Marzipanfigürchen, auch 4 verschiedene. Und ein Dessertteller. Ja, und Patisserie kleine, auch 4 verschiedene. Und das Ganze zum Thema 4 Jahreszeiten. So schön. Und welchen Platz hast du erreicht? Ich bin 4. geworden. Ja. Und bist du zufrieden gewesen, oder? Wie? Bist du zufrieden gewesen? Ja. Im Nachhinein dann schon. Also mehr hätte ich nicht mehr gehen. Am Anfang war es halt ein bisschen Enttäuschung gewesen, wahrscheinlich. Aber ja, es ist jetzt halt einfach so, irgendwann findet man sich damit ab. Ja. Und im Sommer hast du noch mitgemacht, auch an einer WM, oder? Ja, es gibt noch eine Junioren-WM von den Kaffeesören, also nur von den Kaffeesören, ja. Dort bin ich dann Vize-Meisterin geworden. Super, gratuliere. Danke vielmals. Und dort hast du auch so eine ähnliche Aufgabe gehabt wie an der WM? Ja, es war ein kürzeres Programm, wir hatten auch ein bisschen weniger Zeit, aber ja, endlich, genau. Und jetzt bist du hier in Bern, bist du selber noch Expertin, oder was ist dein Job da? Ja, ich bin Expertin und schaue halt den Kandidaten über die Finger. Ja. Gut. Und so jetzt wenn jetzt ein 16-Jähriger, 15-Jähriger auch deinen Beruf lernen, was sind so Vorteile? Oder? Vorteile von meinem Beruf? Ja, man kommt immer feine Sachen essen, zum Essen über. So ein bisschen Nachteile, oder was nicht so gut ist? Also ja, ich weiss nicht, als Bäcker musst du immer... Ja, ich bin eben Kaffeeseur, das ist eben ein der Unterschied. Wir sind die ein bisschen später aufstehen. Ja. Schön. Nein, ich kann mich nicht beklagen, ich finde den Beruf perfekt. Aber wie kannst du so junge Leute, also eben, es hat ja am Donnerstag, Freitag extrem viele Schüler gehabt, oder? Wie kannst du die motivieren, dass sie Professor werden? Ja, es ist vor allem ein handwerklicher Beruf, man kann auch kreativ sein, also für kreative Köpfe hat es natürlich immer Platz. Und ja, es macht Spass, am Abend auch die Arbeit zu sehen, die man dann gemacht hat. Und nochmal zurück als Expertin da, ist es schwierig gewesen, also sind wir immer gleicher Meinung, oder wie bewerten ihr da bewerten? Also eben, hat ja jeder ein anderes Showstück, oder wahrscheinlich? Ja. Wie sind so Bewertungskriterien? Ja, wir separat bewerten.
die Arbeitstechnik und den Geschmack dann. Es wird alles noch degustiert, was die machen, außer natürlich Schaustück. Und nachher sitzen wir zusammen und alles, was 3 Punkte Unterschied hat oder mehr, wird diskutiert. Und das Design könnt ihr auch noch beurteilen? Das Design, ja, das ist der Gesamteindruck. Ja. Also wir laufen mal her und schauen mal, wie wirkt das Schaustück überhaupt auf mich. Und nachher geht man dann her und schaut, ja, wie es verarbeitet, hat es irgendwo Klebstellen und so. Und die, oder er oder die heute Abend gehen, die haben das Billett nachher auf Brasilien? Nein, das ist bei uns ein bisschen anders. Bei uns das ist so wie eine Vorausscheidung. Bei uns gibt es nochmal eine Ausscheidung im Januar. Dann. Das ist gut, super. Merci vielmals. Bitte. Hoi Matthias, du bist Kurator von der Swiss Textile Collection, stimmt das? Swiss Textile Collection, ja. Jawohl. Und was ist so deine Aufgabe dort? Meine Aufgabe ist, schauen, dass die Sammlung schön ausgestellt wird und dass die Sammlung zugänglich gemacht wird. Kannst du schnell ein bisschen mehr über die Sammlung erklären? Ja, also siehst du mal, wir sind ein Verein und der Verein besitzt eine Vorlagensammlung von 1700 Stück Haute Couture von den bekanntesten Designern von der zweiten Hälfte des 20. Jahrhunderts. Unter anderem Christian Dior, Yves Saint Laurent, Hubert de Givenchy, Pierre Balmain, Gabrielle Chanel. Ja. Also von der ganzen Welt heisst das? Oder? Ja, also vor allem von Paris. Und wie viele Kleidungsstücke haben wir jetzt hier an den Swiss Skills in Bern ausgestellt? Da haben wir jetzt an 6 Mann Stücke ausgestellt, plus zusätzlich noch 6 andere. Wo man einfach anlängen und berühren und schauen, kehren, wie sind die gemacht, dass man wirklich mal die höhere Schule von dieser Handwerkskunst auch verstehen kann. Aber also angelegt können das nicht zu präsentieren, oder? Also wir haben auch schon Events gemacht, ja, wo wir die Kleider an Models präsentiert haben, weil die Sachen sind sehr tragbar und meistens passt es nicht ganz, weil die sind ja einer gewissen Person auf den Leib geschneidert worden. Stimmt, ja. Und die Kleidungsstücke, du bist für die auch verantwortlich, oder? Haben die ausgestellt in einem Museum oder wie kann man sich das vorstellen? Also momentan sind wir daran am Arbeiten, wir haben noch kein eigenes Museum, aber wir möchten gerne ein Wissenschaftszentrum auftun, wo wir die Kleider wie in einer Bibliothek zur Verfügung stellen, dass man dort hergehen kann, die Sachen rausnehmen, anschauen, untersuchen und gleichzeitig auch noch den Platz hat, wo man experimentieren kann. Da kann man eine Technik, die man gesehen hat, gerade probieren, selber nachzumachen. Aber wir haben natürlich teilweise auch Stücke in namhaften Museen, die wir als Leihgabe geben, wie zum Beispiel das Textilmuseum St. Gallen. Dort haben wir etwa 30 Stücke ausgestellt in der Ausstellung Sammelwelten. Und jetzt sind wir gerade daran am Arbeiten, dass wir noch ein paar Stücke ins Bellrive geben können. Ja, also wir haben immer viel los. Wie bist du zum Modedesign gekommen? Also, du hast keine Lehre gemacht, habe ich gehört, oder? Nein, ich habe am Amsterdam Fashion Institute Fashion and Branding studiert. Und dann bin ich nachher wie die Jungfrau zum Kind gekommen, zu dieser Swiss Textile Collection, und jetzt bin ich dort der Kurator. Also seit Anfang dabei dort? Ja, nicht ganz von Anfang. Jetzt bin ich eigentlich seit 3 Monaten fix angestellt als Kurator dort. Und ihr könnt das ja auch ausstellen jetzt hier, das Swiss Skills Bern, für Bekleidungsgestalterinnen oder Gestalter? Ganz genau. Also das stellen wir ausstellen für alle Leute, die ein Interesse haben am Textilen. Und wirklich anfassen ist bei uns erwünscht. Das Berühren der Figuren mit den Pfoten ist bei uns erlaubt. Und wir möchten alle dazu ermutigen, wirklich auch mal zu schauen und probieren zu verstehen, wie so ein kompliziertes Kleidungsstück hergestellt wird. Und eben so ein kompliziert, hast du ein bisschen Hintergrundinformationen, also wie lange schneidet man so einem? Also wir haben hier Stücke ausgestellt, das geht natürlich los im Bereich von 60 Arbeitsstunden bis zu 1000 Arbeitsstunden, 1200 Arbeitsstunden. Jetzt im Moment haben wir kein so ein Exorbitanz ausgestellt, aber wir haben zum Beispiel eines in der Sammlung von Hubert de Givenchy, wo mit 68'000 Pailletten und Glasperlen von Hand bestickt worden ist. Und dort reden wir von ein paar hundert Arbeitsstunden. Und das könnte man auch kaufen, theoretisch, oder was? Also ja, oder was ist der Preis, dass man sich das Stück kann man nicht kaufen, weil das ist bei uns in der Sammlung. Aber sonst so, eben so, ich meine, ja, was sind so, also Preise von Haute Couture? 10'000, 50'000, 100'000, oder? Ja, also wenn man sich jetzt einfach als Beispiel bei Chanel eine einfache Bluse, ja, Haute Couture fängt bei 10'000 Franken an. Ja. Dann ist es nach oben offen. Man kann sich einfach mal überlegen, wenn man
1000 Arbeitsstunden in ein Kleidungsstück steckt. Eine gute Schneiderin oder eine Bekleidungsgestalterin hat ungefähr 25 Franken plus. Da kann man sich das selber ausrechnen, was so ein Kleid kostet. Alles klar, ja. Und wie lange bist du da, der SwissSkills? Jetzt bin ich schon ein paar Tage da und wir haben aufgestellt am Dienstag. Und ja, immer ein bisschen umschauen natürlich auch, wenn es sich irgendwie gegeben hat. Und wie ist so dein Eindruck also ich von dem Anlass? Ich finde es wunderbar, dass vor allem das Handwerk in der Schweiz gefördert wird und dass den Leuten wieder zurückgerufen wird, ins Bewusstsein, dass es immer noch das Handwerk gibt in der Schweiz und dass nicht alles automatisiert ist und von Maschinen gemacht wird. Und so, die jungen Leute sind interessiert? Sehr interessiert, ja. Es hat mich sehr gefreut, mit was für einem grossen Interesse die Leute auch zum Beispiel bei uns gekommen sind und dann gefragt haben, ja, und wie macht man denn das und wo kann man das lernen und so weiter und so fort. Ja. Das ist schon gut, ja. Ja. Merci vielmals. Herzlichen Dank. Merci. So, und jetzt gebe ich an Karen weiter. Alors, rebonjour à tous. Aujourd'hui, j'ai le plaisir d'accueillir Monsieur Jacques Ergotte, qui est expert dans le métier de soudeur. Voilà. Alors, vous êtes présent avec nous pour nous parler un petit peu de ce métier. On a eu déjà en langue allemande et en langue italienne un petit peu d'informations sur ce métier. Moi, ce qui m'intéresse de savoir, c'est mais qu'est-ce que c'est que ce métier? Qu'est-ce qu'on fait quand on est soudeur? Donc, le métier de soudage permet, bien évidemment, de joindre différents matériaux, peut-être des matériaux complexes, avec tout un tas de formes de méthodes de jointage, par exemple, différents procédés de soudage, etc. C'est un métier relativement très spécifique par rapport à la matière, par rapport aux techniques de soudage, et bien évidemment aussi. Donc c'est assez large au niveau des matériaux, des connaissances des matériaux, etc. D'accord, parce qu'on imagine un petit peu, quand on les voit en compétition, là actuellement, on les voit derrière des films plastiques, un plastique rouge, un plastique transparent, et on les voit avec une source de chaleur justement à faire à mettre une forme, à souder des éléments. Ce qui était intéressant, j'imagine pour vous, c'est d'avoir, le fait de faire cette compétition ici, c'est d'avoir un public énorme, des écoliers qui sont venus aussi pouvoir voir un petit peu ce que c'est que ce métier et peut-être donner envie aux jeunes de venir faire votre métier. Bien sûr, ça nous donne la possibilité de faire la promotion de ce métier finalement. Et SwissSkills nous offre cette possibilité. C'est une très bonne chose et les jeunes peuvent voir à travers l'écran, donc de protection orange notamment aussi, donc, qui permettent aussi au niveau de sécurité de travail de ne pas recevoir des coups d'arc ou autre. Donc c'est vrai que ça nous donne une très grande possibilité aussi de montrer les pièces, de montrer aussi, pas que finalement la possibilité au niveau du manuel, du soudage manuel, mais aussi par rapport aux différentes spécificités aussi, ce que c'est la mécanisation du soudage, etc. Et quand on parle du soudage, est-ce qu'on parle uniquement du jeune qui a une protection devant et qui est avec cette source de chaleur? Vous m'avez parlé aussi d'autres techniques de soudage. Bon, évidemment, il existe le soudage laser, mécanisé, etc. Donc là aussi, c'est une forme de soudage, mais où c'est un opérateur, c'est plus un soudage manuel. Donc c'est une machine qui prend un certain nombre de paramètres en main pour justement pouvoir avancer plus vite ou rationaliser le soudage. Donc c'est un métier en fait qui envoie un candidat à l'international, donc au Brésil. Le candidat ici sera choisi, donc on apprendra ce soir qui partira au Brésil. Comment vous avez fait avant de faire ce SwissSkills Bern tous ensemble, comment vous avez fait avant pour sélectionner vos candidats? Donc auparavant, la sélection se faisait à Bâle. On avait donc une compétition en interne, c'est-à-dire en Suisse, nationale, les cantons qui représentaient un candidat donc avaient la possibilité
on avait la possibilité de faire la sélection sur balle. D'accord, très bien. Et au niveau mondial, comment vous vous situez? Comment se situe la Suisse? Alors au niveau mondial, on se situe quand même à 12e, voire 15e place très souvent, ce qui est très souvent dû aussi par un manque peut-être de préparation ou aussi le stress. On peut rencontrer aussi le soudeur par rapport à toutes les épreuves demandées qui sont quand même très difficiles. Il faut savoir que ces pièces ou ces plaques soudées, ces coupons soudés, très souvent, pas très souvent, mais sont radiographiés et on voit les erreurs internes aussi. Donc c'est vraiment une grande sollicitation au niveau de ces pièces. Et quels pays sont vraiment au top dans ce métier? Donc les pays asiatiques, bien évidemment, ont une grande importance à ce métier et ils font une promotion assez tôt quand même et peuvent sur un long terme quand même bien s'entraîner auparavant. D'accord. Et vraiment le meilleur des meilleurs est choisi par la nation pour représenter aux mondiaux. D'accord. Quel message vous voudriez faire passer pour terminer cette interview aux employeurs qui décident de mettre en avant leurs jeunes? Qu'est-ce qu'ils doivent faire pour les soutenir, pour faire en sorte qu'ils soient bien préparés? Qu'est-ce que vous conseillez? Déjà, donc, ça c'est évidemment très souvent difficile par rapport aux entreprises. Ils ne disposent pas toujours de toutes les techniques ou les procédés de soudage. Donc, peut-être de faire jouer aussi le partenariat, essayer de partager les rôles ou peut-être de nous solliciter nous un peu plus pour bien préparer la personne aux mondiaux. Et au niveau du temps, parce qu'on en discutait un petit peu avant, les entreprises, donc les jeunes travaillent dans l'entreprise, font leurs heures de travail dans l'entreprise et ensuite doivent se préparer au concours. Qu'est-ce que vous conseilleriez aux employeurs? Comme dit, c'est évidemment sur du long terme, la préparation est très très importante. C'est-à-dire qu'il ne faut pas les dernières semaines ou précipitamment, au dernier moment, essayer de faire travailler les jeunes, mais travailler sur du long terme, travailler sur 1 à 2 ans peut-être pour pouvoir faire une bonne préparation. Donc celui qui va gagner là, il faut penser en tant qu'employeur à peut-être laisser plus de temps, donner du temps pendant le temps de travail, peut-être pour que la personne puisse continuer à se former, peut-être aller en déplacement, vous rencontrer, essayer de se former un peu plus. Oui. Parce que bon, c'est quand même clair, avoir un jeune d'une entreprise qui part à l'international représenter la Suisse, c'est une publicité énorme pour l'employeur et il a tout à y gagner à avoir son jeune extrêmement bien préparé. C'est sûr, il faudrait que l'employeur puisse gérer ou mettre du temps à disposition pour l'apprenti et ce serait une très bonne chose dans ce sens-là, ça c'est sûr. Merci beaucoup Jacques. Merci. On va laisser la place donc à une famille, j'espère qu'ils sont arrivés parmi nous. Merci et bonne fin de compétition. Merci. On croise les doigts pour le vainqueur pour ce soir et qui représente bien la profession donc, au Brésil. Merci. Merci. So, hoi, kannst du dich ganz schnell vorstellen? Also ich bin Vera Fendt und ich mache Kältesystemplanerin. Und dann bist du Kandidatin? Ja, genau. Und wie bist du zu diesem Beruf gekommen? Eigentlich über meinen Vater, weil er macht Heizungsplaner. Und so als Frau, also, ist wahrscheinlich eher ein Männerberuf, oder? Ja, es sind schon hauptsächlich Männer, die diesen Beruf machen, aber im Geschäft sind wir jetzt zum Beispiel auch das Zweite, die das machen. Und kannst du dich immer durchsetzen in dieser Männerdomäne? Ja, es ist manchmal schwer, aber es geht schon. Und wie läuft momentan der Wettkampf für dich? Also bist du zufrieden, wie es läuft, oder kannst du es selber auch nicht abschätzen? Oder?
Ja, es ist momentan noch schwer zum Abschätzen, aber ich denke, es kommt schon gut. Was sind deine Aufgaben? Also in Zeit oder im Allgemeinen? Ja, allgemein da. Also es geht eigentlich darum, zum Kälteanlagen planen, also von Auslegung über eine Klimaanlage zum Beispiel? Oder? Also ja, zum Beispiel, aber auch zum Beispiel Tiefkühlzellen oder Industriekälte. Ja. Und dann musst du musst planen, musst du dann verschweißen, die Röhrchen? Oder was nein, das macht der Monteur. Das macht der Monteur? Ja. Also was musst du genau machen? Ich kann mir wirklich nicht viel darunter vorstellen. Also wir kommen eigentlich Vorgaben über. Ja. Und dann, also meistens halt vom Kunden und dann tun wir das so auslegen und alle Komponenten berechnen und dann tun wir die Schemen zeichnen, Pläne, es bestellen, dann mit dem Monteur auf die Baustelle gehen und ihm zeigen, was er machen muss und er tut dann montieren. Und heute Nachmittag bist du noch mal voll im Einsatz? Ja, genau. Und nachher bist du froh, wenn du fertig bist, oder was? Ja. Und weißt du das, machen die auch mit? Also wenn du jetzt hier gönnst, bist du wie Schweizer Meister, oder? Ja. Und könnt ihr auch den World Skills teilnehmen? Nein, das Jahr gehen wir nicht an die World Skills. Ja, aber ihr habt schon mal mitgemacht, oder was? Ja, die Monteure sind glaube ich auch schon gegangen. Ja. Und wie findest du das Event selber hier in Bern? Ich finde den eigentlich super. Also, es ist mega cool zum Zuschauen, auch bei anderen Berufen. Hast du ein bisschen rumlaufen? Ja, ich bin schon rumgelaufen. Ja. Ich finde es faszinierend. Ja, ist gut. Also, merci vielmals. Ich wünsche dir noch ganz viel Glück. Danke vielmals. Voilà, ça y est, je vais installer. Alors, nous nous retrouvons, donc je vous avais dit qu'on se retrouverait dans les studios pour parler à une famille. Donc là, dans le cadre d'Euroskills, j'ai invité donc, la famille de Dominici, c'est comme ça qu'on prononce votre famille ? Formidable. Donc Ludovic et Jean-François. Ludovic est le candidat suisse, donc le champion suisse qui part en tant que plâtrier pour représenter donc, la Suisse à Euroskills à Lille début octobre. Donc dans très peu de temps d'ailleurs. Ça va venir très vite, d'accord. Ludovic, tu viens d'où ? J'habite à Pries, j'ai grandi à Vevey. Je travaille à Montreux. D'accord, super, d'accord. Donc un roman, évidemment. Et Jean-François, j'avais en fait envie d'essayer de montrer aux gens qui nous écoutent l'intérêt, le besoin en fait d'avoir ce soutien familial quand on part à l'étranger. Comment est-ce que vous vivez le fait que votre fils ait ce succès, il est réussi en tant que champion suisse et là il va partir à l'international. Comment vous le vivez ? Évidemment, en tant que parent, on est très fiers de ce qu'il fait. Puis on lui le dit, je crois que c'est important de leur dire qu'on est fiers d'eux. Et puis c'est aussi une forme d'aboutissement, on est un peu une dynastie de plâtriers peintres dans notre famille. On est les deux derniers encore vivants, les deux autres sont morts, les deux premiers sont morts malheureusement, mais on est content pour eux que ça continue. Ouais, j'imagine. Voilà, mais on ne l'a pas obligé à faire ce métier. D'accord. C'est un choix personnel. Et vous partez, tu vas avoir de la visite à Euroskills ou tu pars tout seul ? Je pars tout seul, je sais qu'il y a mes parents qui viennent, peut-être des gens de la fédération vaudoise des entrepreneurs. D'accord. Mais autrement... Tes amis vont te suivre Non, j'ai des amis qui vont me rejoindre à Zurich quand on revient de Lille. Voilà. Qu'est-ce qui va se passer à Zurich d'ailleurs ? Il y aura un apéro, une réception de l'équipe suisse des Euroskills avec des invités. D'accord, donc quand vous atterrissez à Zurich, il y aura un accueil. Et d'ailleurs, tout le monde est invité à venir à ce genre d'événement pour accueillir les champions. On espère que tu obtiendras une médaille. Oui, on espère aussi. Ouais. D'accord. Quand est-ce que tu as été sélectionné ? Ça date de quand ? J'ai fait les championnats suisses il y a 2 ans. C'était à Weinfelden. D'accord. Et puis j'ai fini troisième Suisse. Et je fais le concours des plâtriers avec le 2e en équipe. D'accord.
Voilà, donc c'est un métier qui se passe, enfin qui va être réalisé en équipe à Lille. Ouais. Alors qu'à l'international, le plâtrier est seul, si je me souviens bien. D'accord. Donc au final, là même aujourd'hui, le résultat en fait de la compétition, on va avoir donc le premier, le deuxième, le troisième. Il n'y a pas que le premier qui peut accéder aux compétitions. Enfin, je veux dire, les gens qui sont là dans leur métier, ce sont déjà des gens qui sont exceptionnellement bons. Et on ne prend pas uniquement le premier pour partir avoir cette magnifique expérience. En tous les cas, je te souhaite énormément de succès. On sera tous là derrière toi à Lille. Et puis, si vous avez donc la possibilité de venir accueillir l'équipe de Suisse à l'arrivée à l'aéroport, n'hésitez pas à regarder sur le site internet et venir les soutenir quand ils rentreront. Voilà. Merci. Merci à tous les deux. Merci. Merci.